Beta is noch da. 24. Der Beta is noch da. 24. Da hab ich natürlich wieder en neie Stream mache müssen. Aber einen von den zwei Großen geholt? Ja, die, wo mich mitgeholt haben. Der war zwar aa net scheiße, aber na ja. Lol, mein Spiel is einfach gecrasht. Leute, kurz vor Anna Macht und Hamudi. Seid ihr Team Vierer-Fan? Dann einfach mal ein Like da lassen, einfach mal ein Like lassen. Wenn ihr Team Luana-Fan seid, ne? Einfach weiter scrollen, einfach weiter scrollen. Weiter, nein, nein. Leute. Du willst allein sein? Okay. Willst Freiheit? Kein Problem. Aber wenn ich dann weg bin, musst du das verstehen. Down, down, down. Down, down, down. Wenn ihr auf eurem iPhone einen Anruf ablehnen wollt, geht das auf den ersten Blick nur, wenn euer Handy entsperrt ist. Was? Ach Mensch, ich bin down. Was soll ich denn da? Hand aufs Herz, haben wir nicht alle ab und zu einfach Anrufe ignoriert und gehofft, dass die andere Person auflegt? Und die Lösung ist eigentlich so simpel. Ihr müsst einfach nur zweimal auf den Lock-Button drücken. Und Karens Anruf wurde abgelehnt. Wenn ihr auf eurem iPhone einen Anruf ablehnen wollt, geht das auf den ersten Blick nur, wenn euer Handy. Warum werden eigentlich die Haare abrasiert, wenn man Krebs hat? Die Haare werden überhaupt nicht abrasiert. Wenn du Krebs hast und du eine Chemotherapie bekommst, dann tötet die Chemotherapie alle Zellen in deinem Körper, alle Zellen, also auch die Haarzellen. Das heißt, dass du keine Haarzellen mehr hast und dadurch fallen dir die Haare aus. Fertig. Das sieht dann ungefähr so aus. Also hier sehen Hast du verloren? ganz wenig Haare, aber die sind hier komplett alle ausgefallen. So sah das von hinten aus. Und bei mir war so, ich habe jeden Tag so geheult, weil ich jeden Tag immer mehr gesehen habe, dass ich Haare verliere. Ich war so psychisch am Ende, dass wir sie dann abrasiert haben, meine Haare. Weil meine Mutter hat gesagt, wenn du sie jetzt abrasierst, dann musst du nicht jeden Tag sehen, wie du immer weniger Haare bekommst. Dann ist nämlich alles weg. Und dann haben wir sie abrasiert. Aber jetzt habe ich wieder richtig lange Haare. Warum werden eigentlich die Haare abrasiert, wenn man Krebs hat? Die Haare werden überhaupt nicht abrasiert. Lol. Warum werden eigentlich Jules Boring Life hat einfach Krebs gehabt. Schaut nicht mehr zu, Mann. Andi, ich muss dir was sagen. Was ist los? Aber bitte versprich mir, dass du es niemandem sagst. Natürlich. Sprachaufnahme starten. Manchmal mein Handy spinnt ein bisschen. Ich bin verliebt. Ich weiß, dass du nicht beliebt bist. Du musst da durch. Verliebt. Was? Mehmet! Nein, Anne. Was ist, Ayşe? Deine Tochter ist verliebt. Der Arme. Ja, oder? Er liebt mich auch. Warte, wie heißt der? Tom. Okay, das erklärt's. Anne, ich muss dir was sagen. Was? Schau doch mal mein Video. Pace mit 10 Pace AFK, gell, erst einmal. Ach, geil. man. Heißen die so eine Blondner. Weiß nicht, ja. Hoppla. Jetzt geht's dir nimmer so gut, wenn ich mit der Waffe bin. Leb ich noch, Eli, bitte, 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 der ist One-Shot, bitte, hilf mir. Bitte, Eli. Soll ich denn da? Ich hab nur die rot Auflad-Pump in Grau. Ach Mensch, ich hab den schwarzen Ritter so low geschossen und den anderen auch, der schwarze Ritter ist doch schlecht. Ich muss schnell etwas zum Futtern. Kannst du eh schon mal bereit? Ah ja, bist du bereit? Okay, gut. Schnell etwas zum Futtern. Timo. Der Hartl, der. Digga, was tut der Timo? Hä? Killer-Clowns jetzt auch in Deutschland? Tatsächlich vermutet man, dass es jetzt auch solche Clowns in Deutschland geben soll. Doch Solche Clowns gab es schon immer. Dieses Jahr zum Glück noch nicht, aber letztes Jahr zum Beispiel gab es im Kreis Worms einen Mann, der hat sich als Killer-Clown ausgegeben und die Polizei hat nach ihm gesucht. Zum Glück ist nichts passiert, aber Heiko! Lena, ich bin nicht Heiko. Ich bin nicht Lena, sondern Lisa. Hä, und wer bin ich dann? Na, Heiko! Ich dachte, du wärst Roman. Und ich Heiko. Hä? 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 Hi, Heiko! Lena, ich bin nicht Heiko. Ich bin nicht Lena, sondern Lisa. Hä, und wer bin ich dann? Na, Heiko! Ich dachte, du wärst Roman. Und ich Heiko. Hä? Hä? Was hat Lecci? Aim. Was sind erfundene Spieler von Epic Games? Bots. Aimbot! Don't leave me! Schau mal. Was hat Lecci? Aim. Was sind erfundene Spieler von Epic Games? Bots. Aimbot! Don't leave me! Auf was? Schau mal, diesen Stein wollte ich letztens verkaufen. Und der erste Typ, dem ich diesen Stein angeboten hatte, der meinte, der ist nichts wert, den kannst du behalten. Der zweite meinte, der ist ganz nett, ich gebe dir 5 Euro dafür. Der dritte meinte, hey, ich glaube, daraus kann man was Schönes bauen, ich gebe dir 100 Euro dafür. Und der letzte meinte, das ist ein ganz, ganz seltener Stein aus Indien, davon gibt es nur ein paar Stück auf der ganzen Welt, ich gebe dir 1 Million Euro dafür. Und du und ich, wir sind auch wie dieser Stein. Manche Menschen denken, wir sind wertlos. Who spends the most money? Who will have kids first? Who will get married first? Who has the better style? Who is meaner? Who is more dumb? Who would get arrested first? Who is most likely to kill somebody? Who is more basic? Who does better in school? Who is more messy? Who is most likely to drop out of school? Who is the worst driver? Who spends the most? Задолбали. Нет. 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 Да. Задолбали. Нет. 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 Да. Задолбали. Нет. Mädels, hört mir mal kurz zu. Wenn ein Mädchen um Hilfe weint, ist es was komplett anderes, wie als wenn ein Junge um Hilfe weint. Viele Mädels präsentieren sich, wenn sie weinen oder sonst was, auf Social Media oder reden mit anderen Leuten darüber. Jungs machen sowas eigentlich gar nicht. Die gehen lieber trainieren, gehen ins Gym, machen Sport, bis sie sich nicht mehr bewegen können. Das ist ihre Art, um sich davon zu heilen. Immer wenn du einen Jungen fragst, wie es ihm geht, wird er dir immer sagen, dass es ihm gut geht. Bis zu dem Moment, wo du ihm wirklich tief in die Augen schaust und ihn fragst, was gerade in seinem Leben abgeht. Was hörst du da? Hallo! Ich, wie ich meine Snacks genieße. Digga, was hörst du da? Ich mag nur schwimmen. Damit er zusammenredet. What? Oh. Okay. Lecker. Was trinkst du da? Das ist Kaffee, das ist nichts für Kinder. Lecker. Ich liebe Kaffee. Darf ich auch einen Schluck? Nee, sorry. Ich durfte das als Kind auch nie trinken. Boah, bitte. Ich bin nicht mal mehr ein Kind. Sondern? Ich bin ein Teenager. Ich bin schon 12. Lecker. Was trinkst du da? Eine kleine Gamescom-Storytime. Ich war letztes Jahr auf der Gamescom und hab da so ein paar Mädels. Ja, Moment, wenn man unten Chips aufmacht. Wir hatten halt alle Fangeschenke dabei und wollten es halt ihm geben. Und dann sind wir. Eine Mädels getroffen. Das war an einem Samstag, da wo Paluten nicht mehr da war. Ich und diese Mädels, die ich dort getroffen habe, wir hatten halt alle Kleingeschenke für ihn dabei und wollten es halt ihm geben. Und dann sind wir über die ganze Gamescom gelaufen, als wir erfahren haben, dass Paluten nicht mehr da ist. Wir sind überall hingelaufen, sind zu Infoständen gegangen, sind dann gegangen, wo Paluten war. Wir wurden von den Leuten durch die ganze Gamescom gescheucht. Und dann habe ich mich irgendwann von den Mädels getrennt, weil ich mich mit diesen anderen nicht treffen wollte. Also habe ich ihm mein Fangeschenk gegeben und gesagt, jo, gib das denen auch. Eli, du sagst zwar, du bist klar, aber der kleinste Mensch war 54 Zentimeter groß. Ja, und trotzdem, ich bin doch auch klar. Du bist fast 1 Meter größer als der. Ja, trotzdem, ich bin trotzdem klar. Bin komplett kacke gelandet. Hier, Dörfer. Der hat ein goldenes Aas! Der hat ein goldenes Aas! Keine Waffen, keine Waffen. Goldenes Aas, goldenes! Der hat ein paar Hits gefressen. Der verpisst sich, der verpisst sich, der ist so One-Shot. Da liegt der Medkit. Der kommt da mit der SAS, kommt, den stauben wir so aus vom Weg. Mann, nur graue Tac. Danke, Spiel. Hab der mit der goldenen SAS. Ach Mann, er kriegt wieder goldene SAS. Oh Gott. Glaub nicht. Der hat mit der Double Barrel, ich bin sowas von down. Ich bin down. Siehst, Eli, scheiß halt auf den Typen neben mir. Ja, aber guck schon die Waffen. Ja, der Double Barrel, wenn du nicht vor seine Schnauze rennst, ne? Der geht schon wieder so stark ab. Trag mich weg, trag mich weg! Da, trag mich weg! Hinter dir ist ein Gegner! Hinter dir! Ja, hau ab! Hau ab! Als ob ich da gleichzeitig noch Ding geben kann. Hol mir. Mann! Hast du ein wenig Pump-Muni? Ganz ein kleines bisschen. Ah, ja, wenigstens zwei Äpfel. Muni? Hab ich da gedroppt. 15 mehr kann ich dir nicht geben. Das ist genau ein Knock bestimmt. Da ist ein Medkit. Da ist einer. Ich snipe mal so ein Medkit. Wart, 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 nicht sterben. Help mir! Ja, komm! Wo bleibst denn du, zerfix nochmal? Bin schon da. Krieg ich auch noch etwas? Ich will noch 8,5. Ach, Digga. Munni werkone. Hast du Muni? Ja. Hier. Ja. Hey, das klappt taktisch und okay. Ja, so nimmer do. Kann mich nochmal ganz verleben. Schau mal, da nicht, wo hinliegt. Hast du Blue Heal, hast du aa nix, oder? Mhm. Also. Jetzt erst mal wieder beißen für mein Ding. Wir müssen ja aufstauen. Die Runde war echt kacke bisher. Naja. Mann, es baut nicht durch, der Scheiß. Wir leben beide. Haben gute Waffen. Wir leben beide, das müssen wir dann hier vor uns aufstauen, gell? Nächstes vor uns. Der hat nochmal wieder die Heal-Dinger drin hat. Ja. Da vorn. Gegen die müssen wir einen One-Pump geben, wir bleiben unauffällig und dann müssen wir einen One-Pump geben. Bitte ist nur so ein Slurp-Scheiß. Der slide um mir. Komm, komm, Timo, ich push. Digga, ich bin noch so weit weg. Also das eine ist schon mal Brot. Crack. Der eine ist One-Shot, der eine ist One. Ich will finishen, die kleine Hurensohn. Aber du kommst da nicht, gell? Der ist One-Shot, der. Nicht in der Cone. Allee. Er hätt ihm gesagt, sie sei Urgroßvater. Ah, da is einer! Ich brauch e Waffe. Ah, Heavy. Ja, One-Shot. Bin selber gegangen. Oh, geht's jetzt schon? Is das dei Plädoyer gewesen oder net? Na. Zeit. Warum? Warum? Geh, du kleiner Renegade, wie du jetzt heute boomst. Wie, dass ich mir die kauf? Ja. Wie die. Ja, das muss auch nicht für mein Zimmer. Ah! Scheiße, Bi. Ja, ich bin gleich wieder da, Timo. Ich muss mal schnell schauen. 5 Minuten. Lebst du eh oben noch? Ja, jetzt war's es so, ich hab ja. Hey, ich komm genau perfekt. GG. Also ich hab jetzt geschaut. Meine Mama hat vom Kindergarten so eine Box mitgenommen, die is auch net so geil. Die mag ich zeigen. Sony-Box. Das is brutal. Das is so eine fette. Da kann man noch selber ein wenig DJ machen. Mit so. Warte, ich kann das mal schicken. Das is auch net so geil. Kannst selber noch ein wenig so umeinander spielen. Wah, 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 wah. Da, und da herum, da, bei Flanger, da kann man's nochmal so selber ein wenig DJ machen. Und bei Isolator kann man auch nochmal so selber etwas machen. Schau das mal an. Moin Meister, Mann. 100er Paysafe. Ja, kann ich dir nicht verkaufen, Mann. Bro, wie, du kannst sie mir nicht. Can't believe that it's finally me and you and you and me, just us and your friend Steve. Do, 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 Steve. Do, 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 do. Can't believe that it's finally me and you and you and me, just us and your friend Steve. Do, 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 Steve. Steve. Mann, wenn ich gebiked werde, Just us and your friend Steve. Steve! Oh, Comeback, viel zu stark noch, weil. Ja, ja. Ich spiele bei SAS, SAS. Ja, also so mein Favorite war SAS, Combat und Heal. Oder? Ha? Hallo? So, ich spiele bei SAS und der Combat. Ja, hab ich eh grad gesagt. Weil SAS ist für Nahkampf und Combat für Entfernen. Bla, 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 bla. Ich hab da so die Werkbank zum Mitnehmen. Braucht man nicht, oder? Ich kann dir helfen. Aber ich hab selber nur graue Tac, also von dem her. Digga, was ist das für ein Gerät? Jetzt buggt es da drin. Mir egal, was ist los jetzt da drin? Komm mal her. Da kommt einer. Ich bin da draußen, ja, cool. Ja, ich hab nur Tac, aber ja. What? Geh weg. Warte, hier liegt noch einer. Komm, geh mit. Geh mal. Na, gönn dir du die Waffen, da komm. Gönn dir, gönn dir. Oh, Muni, Muni. Banane mich. Wie sieht das Muskelviech jetzt aus, du? Gönn dir seine Waffen. Wo ist der? Ah, da. Die rennt gerade vom Himmel, aber. Oh, nur graue. Ah, da ist noch einer. Warte mal schnell, ich mach mal auf. Hab einen. Da, unter der Treppe, unter der Treppe. Überall immer. Von hinten, von hinten, von hinten, von hinten, von hinten. Von hinten kann nichts machen. Digga! Scheiß Rotz-Tac. Ich hab 20 Mal getroffen und der stirbt einfach nicht. Rose is a red, I am a sprayer. Mongraal said. Was? Ich hör dich nicht! Was hast du gesagt? Magst du noch wegen Rainbow? Na, aber es rentiert sich jetzt nur mit den 10 Minuten. Was magst du auf da? Creative. Mehmet Kampo. So? Der Bruno. Der Bruno. Was? Guten Tag, Frau, wann hat er das da? Heit? Gerade jetzt ab ins Bett. Guten Tag, Frau Brunner. Ich hab mein Mebis-Passwort vergessen. Es funktioniert nicht mehr, Frau. Sagt die. Hä, war das um 12 in der Nacht? Oder na, um 9? Ab ins Bett. Um 9, wow. Mir han so dumm, gehn mer aus, mir han in den Creative gegangen. Oh. Plant. Plant grower. Plant grower grower. Plant grower grower grower. Plant grower grower. Ja, komm du mit. Creative jetzt. Hast du mich weggeworfen? Ja, mein Schatz. Hast du mich weggeworfen? Ja, mein Schatz. You're very wrong. No, you are wrong. What do you mean if you're wrong? You're wrong. You're wrong. No, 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 hold on, hold on, hold on. You guys are not gonna try to admit. I'm not under arrest. I didn't do nothing. For what? For what? Tell me for what? For what? I'm under arrest. No, no, no. If you got the wrong guy, I'm Kommst du einer? Ah, was? Heit darf mer alles spielen für mich. Na, aber koi Aslak-Waffen. Aber das da. Ey, du weißt, dass gleich auf dich zutrifft. Ach man. Tommy Gun ist zwar nicht einmal so ansatzweise so versprayt wie ein MP, aber naja. Der Random Shot. Er schießt auf, schaut schon weg und dann trifft er mich noch. Jo, ich bin aber voll geflasht von dem Shot. Das ist ein Spawnschutz, du Neger. Ah! Ich hab extra die ganze Zeit nicht geschossen. Ich wollt schauen, dass ich nicht einmal triff. Ja, ich wollt eigentlich den ausgaben, aber du hast den Bodenschutz gehabt. Danke dafür. Okay, am Anfang noch net schießen, beide, gell? Chill, wir waren wieder nicht, gell? Jetzt. Trefferquote 1000,389 %. Wipeout. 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 Mann, du machst so stark ernst, ehrlich wahr. Ich bin die ganze Zeit so richtig funny. Komm, komm! Warte, ich bau die ein. Ja, okay. Hau die einbaut. Einbaut. Okay, no scope die. Ja, voll no scope. Ja, ja. Mein Jugend war es by the way. Das ist für mich auch no scope, genau. Ja, du machst das so ernst, das ist ja nicht gut. Ja, und du bist so viel besser, also red mal nicht. Machst du jetzt mal für das, oder? Ja, Digga. Der wird trifft mal. Ach, Mensch, er macht das so stark ernst. Ja, er sagt, ich spiel ernst und er spielt mit der Pump. Ja, was soll ich denn tun? Soll ich mich killen lassen von dir, dass ich nicht ernst spiel, oder was? Jetzt komm ich irgendwo beim Pump machen. Pump. Rüber. Du weißt, ne? Yo, what the heck? Ja, voll Jugend geworden, da vor mir kommt er mit der Pump daher. Ja, der fährt nicht mit der Pump, ich bin ja gesagt, ich bin Pump und Jugend. And your friends, die, oh. Ey, scheiße, da wird immer noch bei Jugend war. An der Jugend war durchaus. Ich brauche noch. Ich bin drei Jugend war. Digga, ich wollt noch dingsen, aber gut. So gut ist. Wenn du von mir vorbei rennst. Ja. Ups, frische Waffen, lol. Nix is, la. Ach Mensch. Nix, nur die Scheiße, wie eigentlich. Der Moment, der muss editen besser kann, is immer wer lieber. Ach, da! Scheiße. Du machst aber schon gewaltig ernst. Ich hab grad Bock auf ernst machen, Mann. Ja, okay, dann mach ich auch ernst. Ja, dann mach ich auch ernst. Ich hab so drei Jugendware dabei, ich bin nicht da, Pumpgun, aber ist egal. Na! Okay, den No-Scope, wenn jetzt. Okay, No-Scope. Jo, geil. Der Moment, wenn man drei Jugendware spielt, wer liebt's nicht, wer kennt's nicht. Ich hab meine Jugend. Ey, fix, wart, wart schnell. Mann, was machst du? Killst mich so eiskalt von hinten, ich sag, ich geh um mich, dann killt er mich von hinten. Mann, nee, die wo. Jetzt will ich auch wieder, ich kein Bock mehr, gib mir jetzt die scheiß Gott und jetzt. Ja, Lucky 200, wenn ich immer weiter so lässt. Weiß nicht. Junge, wie scheiße. Eben. Die Schurte. Wegen garantiert in dem Barfight schon mindestens 2000 Mets geballert. Danke, dass wieder mein Dreh durch ist jetzt. Die Dreh. bist du? Okay, mach mal, ich wüsst ja, du bist, ich find der gut. Scheiß weg. Jo! Finish him! Ich bin so stark schlecht in dem Spiel, ich war. Was geht ab? Wichser. Jo, also wenn ich nicht connected, du hast da nicht. Nein, was ist? Jetzt bin ich in den Scheißdreck reingeflogen. Ach Mensch. Ich bin Zuschauer, hey, ich muss zu oft, gell. Okay, ja, ja, ja.